Ja, ich stehe jetzt hier am Ortsrand von Singhofen. Ich muss ein bisschen Zeit totschlagen, weil ich die Reifen gewechselt kriege an meinem Auto. So, und hier soll es ein Schwimmbad geben. Das letzte Mal habe ich das schon mal versucht. Das hat aber nicht geklappt. Ich bin irgendwie mal wieder an irgendwelchen Schildern vorbei. Und ein neuer Versuch. Ich meine, natürlich hat das Schwimmbad dann jetzt auch noch zu. Aber ich wollte da jetzt einfach mal hin und ich muss irgendwie halt noch eine Stunde Zeit totschlagen. Und hier in Singhofen gibt es sonst nicht allzu viel zu tun, deswegen nehme ich euch jetzt einfach mal mit. Aber das ist ja echt süß. Ist da sogar noch so ein kleiner Campingplatz mit dabei, das wusste ich gar nicht. Ah, mit so fest installierten. Krass, direkt am Freibad. Und hier hast du natürlich deine Ruhe. Also wenn du hier aus der Großstadt kommst, dann hast du hier deinen Wohnwagen stehen am Wochenende. Da hast du deine Ruhe, da kannst du ja entspannen. Finde ich gut.